Schön da. Richtig was los. Wahnsinn. Naja. Also. Alles voller Vögel. Ach so. Da hinten. Die Rothaarige macht so. Da vorne zwitschert der Feldsperling auf dem Dach. Aber die rennen halt alle ein bisschen durcheinander. Das ist jetzt normal. In der Hauptbrutzeit da singt alles durcheinander. Aber mit der Übung kommt man schon rein. Zum Beispiel von dem Buchfink, der singt da hinten. Und der sagt, bitte, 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 bring mir ein Würzigbier. Da ist so ein Schalzer hinten dran. Das ist gut. Das darf ich jetzt auch sagen. Heute in der Freizeit. Unterwegs in 3 artenreichen Biergärten. Welche Vögel hier gern einkehren? Warum die fränkischen Bierkeller überlebenswichtig sind, und zwar für die Fledermaus. Wir begleiten einen Fledermausfotografen. Und Dr. Karl Gattinger vom Bayerischen Landesamt für Denkmalpflege erklärt, wie das historisch alles zusammengewachsen ist mit dem Biergarten. Da haben wir jetzt ein bisschen ein würzig Bier. Ja, weil von allein kommt das ja dann doch nicht schön. Brezen, schon ist gemütlich, gell? Es ist wie in der freien Natur draußen. Wir haben Bäume, die Vögel zwitschern. Es ist wie wenn du dich im Wald 2, 3 Stunden hinsetzt und einfach zurücklehnst. Nur macht es keiner. Keiner geht in den Wald, setzt sich 2 Stunden hin und beobachtet Natur. Aber im Biergarten, da sitzt du da, ist das gemütlich mit Freunden. Für mich ist das wie so eine Naturbeobachtung, aber halt mit Brotzeit. Es gibt sogar eine wissenschaftliche Studie, die sagt, nur 6 Minuten Vogelstimmen am Tag machen glücklich. Das vermittelt praktisch eine intakte Welt, eine intakte Natur. Und da fühlen wir uns wohl. Da denkt man überhaupt nicht drüber nach, wenn man in den Biergarten geht, gell? Unterbewusst, die Vogelstimmen machen noch einiges aus. Ja, der Philipp Herrmann. Mit ihm habe ich schon mal eine Exkursion gemacht. Der Vogelphilipp, so nennt er sich, ist Ornithologe. Er betreibt eine Vogelstimmen-Hotline. Und gerade hat er einen Bestseller geschrieben, wie man Vögel mit den Ohren bestimmen lernt. Getroffen haben wir uns dieses Mal im Dachauer Land, im Biergarten der Schlosswirtschaft Mariabrunn bei Röhrmoos. 1870 haben sie hier begonnen, Bier zu brauen. Damals wurde im Bierkeller drunter noch mit dem Eis aus dem nahen Weiher gekühlt. Mit Sorgfalt erhalten und denkmalgeschützt ist das Anwesen heute, das mit seiner Heilquelle als Kur- und Wallfahrtsort bekannt wurde. Prost, gell? Prost. Auf die Gemütlichkeit. Und die lebendige Natur. Das ist natürlich auch besonders schön, weil es sind natürlich wirklich ganz alte Bäume. Dicke, alte Kastanien. Da hinten noch ein paar Buchen. Super. Vor allen Dingen, wenn er richtig alt ist, da ist gleich viel, viel mehr los. Wir haben da Höhlen drin, wir haben Totholz drin. Das pure Leben spielt sich da ab. Die alten Bäume, das ist ein Traum für jeden Vogel. Der findet da alles. Die gibt es ja draußen in der freien Landschaft schon gar nicht mehr oder nur noch selten. Aber weil es alle weggehauen werden, wenn es wegen Holz, ja, Wert. ja. Aber im Biergarten sind sie noch wertvoller, wenn sie alt sind und eine große Krone haben. Schattenspender und natürlich auch für die Vögel, weil die einfach alles finden. Wenn die 100 Jahre alt sind, ist alles voll mit Moos zum Beispiel. Da bauen die Amseln und die Meisen ihr Nest. Hier ist so ein Blatt von der Kastanie. Da haben wir die Miniermotten drin, wenn du das anschaust gegen das Licht. Siehst du die hellen Stellen? Miniermotten. Das sind die Kastanien-Miniermotten. Wir haben hier den Fraßgang, wo die Motte praktisch zwischen Blattober- und Unterseite das Chlorophyll rausfrisst. Und das mag der Vogel. Der Vogel geht hin und holt sich die Larve. Die ganzen Meisen kommen daher, die Spatzen, alle holen sich die Miniermotten. Dann haben wir praktisch wie einen Kreislauf. Wir haben den Baum, wir haben die Insekten, wir haben die Vögel. Macht ein rundes Biotop, ein Lebensraum. Also, Auf dem Biergarten. auf die Gemütlichkeit. Ja, das ist doch der... Das gibt's ja gar nicht. Ich komme, glaube ich, das ist ja der Herr Dr. Gattinger.
Herr Dr. Gattinger. Ja, Herr Schmidt. Ja, was machen denn Sie da? Sie, Herr Dr. Gattinger, folgendes, weil wir uns gerade wie ist denn das mit dem Baum und dem Biergarten? Der Baum ist das entscheidende Element, da die sagen, für den Biergarten. Ohne Bäume kein Biergarten. Da haben wir natürlich ein besonders tolles Beispiel mit dieser wunderbaren Kastanie, weil die Kastanie ist ja auch noch der entscheidende Baum für den Biergarten. Hier in Bayern seit dem 16. Jahrhundert heimisch, haben wir Kaiser Maximilian zu verdanken. Der hat es ja vorher nur unten in Griechenland, Mazedonien, Albanien in der Gegend gegeben. Und dann hat sie sich hier durchgesetzt, weil der gerade Wuchs, das großartige Blätterwerk, das ist ja auch ein wunderschöner Baum. Die Kastanie hat man dann erst einmal als Alibaum verwendet und dann als Biergartenbaum auch hergenommen. Allerdings nicht zur Beschattung des Bieres unten im Keller, sondern der Häupter der Biergartenbesucher. Passen Sie auf, weil ich hab da gerade so ein Geschenk hier. Das Ist der nicht nett? Ah, der ist ja sehr schön. Genau. Und das ist wiederum was für die Vögel, die da oben wohnen. Also auch diese Viecher fühlen sich ja anscheinend wohl hier in diesem uralten Baumbestand, weil schauen Sie mal, was das für Baum sind. Und das Alter erkennt man nicht nur an dem hohen Wuchs, sondern auch zum Beispiel an diesem Hut oder Juppenhaken, da der schon so schön eingewachsen ist. Also ein traumhafter Ort hier. Was dem einen Jahr quasi das Viechzeug ist, ist dem anderen Jahr quasi der Presssack. Ja, also Genau. mir ist er lieber. Aber gell, Herr Schmidt, ich bin nur ein bisschen da, falls es doch noch Fragen gibt. Das ist gut, wunderbar. Schauen Sie mal. Ha, gibt's ja nicht. Ha, gut. Doch gerade noch zwei Würst. Ja, also wenn Sie einer auskennt mit der Biergartenkultur, dann er. Dr. Karl Gattinger vom Bayerischen Landesamt für Denkmalpflege. Seine Doktorarbeit hat er übrigens über das Weißbiermonopol der Wittelsbacher geschrieben. Und, Moment einmal, das ist doch der Popfahrer aus der Sendung vom... Lustig, wie man da so alles trifft. Schau her, was ich gefunden habe. Was denn? Pass auf. Hä? Hä? Was denn? Das war? Das war so klein, grün, ganz grün, wie so ein kleiner Grashüpfer war das. Also so ganz klein grün. So ganz lange Fühler. Ja. Dann war es wahrscheinlich Eichenschrecke. Eine Eichenschrecke. Ja, die lieben die Amseln besonders. Die sammeln die überall auf dem Boden ab. Und die sitzen ganz oben im Laubdach und trommeln mit ihren Füßen zur Kommunikation. Ja, ist lustig, weil die sind da auch in einem Laub, also Okay. Dach gesessen. Unterköpft. Wahrscheinlich, genau. Okay. Gut, ich habe auch was entdeckt. Und zwar hier vorne ist eine kleine Höhle drin. Das ist eine alte Spechthöhle. Und da hat das Rotkehlchen ein Nest reingebaut. Mit dem ganzen Moos. Mitten im Biergarten baut Genau. sie die. Das sind 5 Meter vielleicht von dem nächsten Biertisch weg. Wahnsinn. Da machen wir jetzt aber einen Bogen drumherum. Da gehen wir da drüben vorbei, dass wir es jetzt nicht stören. Ist klar. Wobei, ja, ich meine, das muss ja gewohnt sein, ein bisschen, gell? Ja, eigentlich Okay. schon. Aber ist doch sicher. Das ist schön, so ein alter Stamm, gell? Ganz toll. Die lassen die einfach stehen dann. Die lassen hier die alten Stümpfe stehen. Und das ist super interessant, weil du kannst hier die ganzen Mein Wahnsinn. Insekten sehen und alles, was da drin so rumkriecht. Wenn du hier schaust, die ganzen Löcher, die da drin sind. Das ist ja wie so ein Bohrgänge. Termitenbau. Schaut so aus, genau. Aber es sind eigentlich Bohrlöcher von irgendwelchen Käferlarven. Überall sind die ganz kleinen Löchlein zu sehen. Das Ja. sind die Ausfluglöcher von Ja. den Käfern. Und da gehen dann später die Wildbienen rein. Es ist wie ein natürliches Wildbienenhotel. Da ist es super, wenn man die alten Stümpfe noch stehen lässt, weil das bietet einen Haufen Tieren noch einen Lebensraum. Und das mitten im Biergarten. Schau mal da oben, das ist jetzt so ein riesiger Schlitz, wo die Hohltaube zum Beispiel reingeht. Die brütet ja in Höhlen. Und da ist das so ein Blitzschlag oder was das ist da das Perfekte. Die sieht man jetzt aber nicht. Das ist immer das, gell? Man Herz, aber man sieht es nicht, gell? Ja, das stimmt, das ist schade. Aber dann würde ich sagen, wir gehen morgen früh in einen anderen Biergarten und da können wir bestimmt ein paar Vögel entdecken. Kann man morgen wieder im Biergarten. Genau, auf jeden Fall. Das zweite Biotop, das ich mal zeigen will, ist 10 Kilometer entfernt von Regensburg in Matting. Das Zunftstüberl von Renata und Hobbyornithologe Xaver. Direkt an der Donau. Der Biergarten mit alten Walnussbäumen ist ideal für Vögel. Und das über 400 Jahre alte Haus auch. Im Obergeschoss hat man vor 50 Jahren diese alten Fresken entdeckt. Ja, deswegen vermutet man, dass es vielleicht einmal eine Weinstube war. Mit Lagerkeller. Auf jeden Fall eine Wirtschaft. Und da bin ich jetzt mit dem Vogel, Philipp. Hören dort noch Vogel. Schau da vorne. Wo sind wir? Da oben sitzt jetzt der Stieglitz, da auf der Spitze. Ah ja. Das ist ein Stieglitz. Ja, ganz bunt.
rotes Gesicht. Mal drauf achten. Einen ganz feinen Schnabel hat der, wie eine Pinzette. Heißt ja auch Distelfink. Also er kann sich so auf die Distel setzen, dass er nicht gestochen wird. Und da pult er mit seinem spitzen Pinzettenschnabel aus den Disteln die Samen raus. Das ist ja lustig. Ganz ein schöner. Das ist ein sehr schöner. Alles hier drin in dem Biergarten. Der liebt so wilde Ecken, wo noch eine Distel rumsteht und so, wo Sämereien da sind. Das kann er hier alles finden, um die Gebäude drumherum. Da fühlt er sich wohl. Was ist das? Ein Blatt. Das ist ein Blatt. Das ist ein Schmarrn. Guck mal hier. Schon wieder was. Vorne sitzt noch eine Amsel unten auf der Wiese. Eine Amsel. Nein. Die ist ja so ein Nischenbrüter am Gebäude. Hat hier ihren Lebensmittelpunkt praktisch im Biergarten. Also bei mir ganz klar mit Kindheitserinnerungen verbunden. Immer wenn ich bei meinen Großeltern war am Stadtrand von München, da haben überall die Amseln gesungen. Und das ist für mich heute noch eine Erinnerung, die immer wieder hochkommt, wenn ich die Amseln höre. Bei mir ist ja die Meise quasi. Ja, im Schrebergarten von meinen Großeltern. Der Hansi, der hat immer einen Pinienkern hat er sich immer geholt aus der Hand. Echt? Und wenn die Meisen her, bin ich ein Kind. Das ist ja noch eine Ringeltaube. Ja. Eine Ja, Ringel? das ist, genau, da ist es. Da auf dem kahlen Baum. Die Ringeltaube ist eigentlich die typische Waldtaube. Die hat hier so einen weißen großen Fleck am Hals. Die kommt jetzt immer mehr in die Städte rein auch. Ehrlich? Und hat eigentlich den schwerfälligsten Gesang. Die Tauben machen ja auch Hu. Ja, richtig. Und ja. die Ringeltaube, die ist viel schwerfälliger. Die ist größer, kann man sich gut vorstellen. Und die macht 5-mal Hu. Und sagt dann, hör gut zu, Gudrun. Hör gut zu, Gudrun. Das ist ja sehr lustig. Ja, und fliegen kann es auch. Schau, jetzt ist es weggeflogen. Und zack. Da ist ja, das ist ja schön. Ah, das ist ja wirklich ein Cordon Bleu mit Kartoffelsalat. Max, komm her. Ja. Schau mal. Was? Das ist eine Kohlmeise mit ihren Jungen. Das ist jetzt der Elternvogel, der pickelt gerade da an dem Blatt rum. Die Jungen sind jetzt ganz am Zittern, am Betteln. Das ist das Nervige. Ja, genau. Das sind die Nerven dann. Das sind die jungen Meisen, genau. Wenn die aus dem Nest draußen sind, dann sind die ja noch nicht sofort selbstständig, sondern die sind erst noch mit den Eltern unterwegs und werden gefüttert. Das heißt, sie sitzen irgendwo im Geäst und betteln die ganze Zeit lang. So dass die Eltern natürlich voll am Rudern sind und am Nahrung suchen. Was ist das, ein Wespennest? Das ist kein Wespennest, sondern es ist Lehm. Der Kleiber, der geht zur Pfütze hin, holt sich dann Lehm und klebt seinen Höhleneingang zu. Also der klebt ein großes Spechtloch zu, bis es nur noch er reinpasst. Ehrlich? Und der hat es da besonders er gut gemeint. Die ganze Fassade gleich noch Genau. gemacht. Gerade durch die alten Bäume fühlt er sich besonders wohl. Aber da sitzen ja immer nur Menschen und das ist immer noch laut und vielleicht spielt ihn auch mal Musik oder sowas. Das stört die aber dann gar Das nicht. stört ihn nicht. Ich nehme an, dass der schon länger hier brütet im Biergarten. Er ist es gewohnt und ist dann nicht mehr so scheu wie die richtigen Wildvögel. Jetzt hat er wirklich eine schöne Arbeit gemacht. Ich habe noch was gehört. Komm mal mit. Das denke ich mir schon. Ich höre nichts. Ich höre alles, aber auch wiederum nichts. Wenn die Spatzen nicht so laut werden, gell? Jetzt da. Ja, genau. Da oben. Aber das ist ein Star. Schön. Ah, nee, dann bist du falsch. Schau mal hier rüber. Schau mal. Da sitzt der Bluthänfling in der Weide, der so schön singt. Ah, was? Ein Bluthänfling da, auf dem Ast. Der rote. Der rote, genau. Echt was Besonderes hier. Zwitschert sehr schön. Macht so kleine Driller. Der erinnert so ein bisschen an einen Kanarienvogel. Da hat man sich früher auch gern mal in den Käfig gesetzt. Ehrlich? Dass er einen aufspielt. So, die Herrschaften, da haben wir ein kühles Bier. Herrlich. Ja, wunderbar. Und die Brotzeit. Lass es so Wunderbar. schmecken, ja? Vielen Dank. Bitteschön. Danke. Also, na, haben wir uns redlich verdient, ehrlich gesagt. Das ist doch gut. Der klassische Biergartenvogel für mich ist aber eigentlich der Spatz, oder? Also die anderen sind oben und der Spatz kommt runter und klaut sich immer was. Genau, der kommt immer recht nah her. Der ist sehr zutraulich und frisst eigentlich alles, was so anfällt. Vertragt er das? Gegenüber den anderen ist es ein ziemlicher Allrounder. Hausrotschwanz oder Bachstelze, die fressen ja mehr Insekten und der Spatz eigentlich alles Mögliche. Auch mal Krümel oder Pommes frites, wenn das runterfällt. Macht ihm nichts. Aber Das man macht sollte ihm nichts. natürlich. Man soll jetzt nichts hinschmeißen oder so, aber mit dem, was da ist, kommt er zurecht. Und wenn man das hier sieht, dass da noch so viele rumspringen, da denkt man gar nicht, dass der eigentlich schon so selten geworden ist. Moment,
der Spatz. Biergärten sind wahrscheinlich noch die einzigen Oasen, die da sind. Parks und Biergärten, da findet er noch was zu fressen. Und ansonsten ist ziemlich alles versiegelt in den Großstädten. Man kennt das ja bei den ganzen Neubausiedlungen, da wird ja alles dicht gemacht, auch mit der Wärmedämmung und so weiter. Und da ist keine Nische mehr frei für einen Spatz. So wie es jetzt hier ist, dass der Boden noch offen ist, dass überall noch Kräuter wachsen, Ja. dass er noch sein Sandbad hat oder dass er eben seine Brutnischen noch hat. Das nimmt halt in den Großstädten rasant ab. Berlin zum Beispiel gibt es gar keine Spatzen mehr oder fast keine. Die sind so selten, dass es inzwischen schon einen Verein gibt, die Spatzenretter, die sich nur um die Spatzen kümmern, dass die wieder Lebensraum finden. Das ist ja dramatisch. Das ist dramatisch. In Bayern gibt es noch ein paar mehr, aber insgesamt nimmt die Population ziemlich ab. Ein echter Spatz, da habe ich noch nie drüber nachgedacht. Schade, das ist so ein lustiger Vogel. Gesellig. Sehr gesellig. Sieht man aber auch selten, dass in einem Biergarten so viel gemacht wird für die Vögel eigentlich, oder? Ja, also das ist schon was Besonderes. Der Xaver hat ja schon sich sehr darum gekümmert. Aktuell habe ich einen Rotschwanzkasten, Halbhülle angebracht. Und da hoffen wir, dass er da mal reingeht. Das ist der Hausrotschwanz. Genau. Der singt so kreislig. Oder schön. Macht er, wenn man das Radio verstellt, dieses Rüdidit und dann so Rüdidit. Also ganz ehrlich, es schafft auch so eine Gemütlichkeit in so einem Da Biergarten. kann man schon herkommen, gell? Auf jeden Fall. Ist natürlich erfundig, weil du liegst ja direkt an der Donau, gell? Direkt an der Donau und am Radweg. Von Donaueschingen bis zum Schwarzen Meer. Passeggiando in bicicletta tanto a te. Scusi, Italien, Gaiole, schon da lang, oder? Du musst hinterfahren und irgendwann nach rechts. Also zurück. Ma che faccia rossa da bambino. Fai un fumetto respirando. Mentre mi sto innamorando. Herr Dr. Gattinger, entschuldigen Sie, dass ich dumm störe. Einen guten. Wann ist der Biergarten ein Biergarten? Das ist klar definiert. Ein Biergarten ist dann ein Biergarten, wenn der Bierkeller in unmittelbarer Nähe ist. Alles andere, das gilt quasi nicht, weil das sind Gastgärten, Wirtsgärten, die Schanigärten, die einfach ihre Tische auf dem Trottoir aufbauen. Das sind alles keine Biergärten, weil der Biergarten muss unbedingt in der Nähe einen Bierkeller haben, damit dann die Bedienung das frisch gezapfte Bier innerhalb von einer halben Minute dem Gast auf den Tisch stellen kann. Das ist ja interessant. Und wegen der Lage jetzt von so einem Biergarten dann? Also da müssen wir jetzt ein bisschen zurückgreifen in der Brauereigeschichte. Die ersten Bierkeller, die wir überhaupt haben in Bayern, die haben wir innerhalb der Stadtmauern. Im 17., 18. Jahrhundert wachsen die Städte, also es werden immer mehr Leute, es wird immer mehr Bier getrunken und die Bierbrauer haben in der Stadt keinen Platz mehr, um ihr vieles Bier zu lagern. Sie gehen raus aus der Stadt und bauen außerhalb der Stadtmauern ihre Bierkeller. Gleichzeitig entdeckt der Städter den Sonntagsspaziergang als neue Freizeitbeschäftigung. Er möchte raus aus seiner engen Stadt, schätzt den Spaziergang draußen auf dem Land. Und wo geht er hin? Zu den Bierkellern. Was natürlich wiederum den Wirt in der Stadt drin stört, weil die Leute gehen raus zum Bier trinken und der Wirt in der Stadt macht kein Geschäft mehr. Und dann kommt es 1812 zu diesem salomonischen Entschluss vom bayerischen König Max I. Joseph, der sagt, königliches Gesetz, ihr Bierbrauer dürft draußen auf euren Bierkellern, Sommerkellern das Bier verkaufen, allerdings nur massweise, wie es extra schon drin steht, aber ohne Speisen, weil das Essen, also die Speisen, darf nur der Wirt in der Stadt drin verkaufen. Also, wenn Sie jetzt herschauen, was lernen wir daraus? Man hat das Essen selber mitbringen müssen und das Bier habe ich kaufen können. Genau, also diese wunderschöne Tradition, dass man sein Essen heutzutage noch selber mitbringen darf im Biergarten, geht auf diesen Erlass von Max I. Joseph 1812 zurück. Wenn Sie noch mehr wissen wollen, ich bin noch ein bisschen da. Sind Sie noch ein bisschen da? Herr Schmidt, ja. Ah, das gibt's ja nicht. Hä? Ah, das ist doch der Dings. Gut. Der Herr Schmidt.
Die berühmten fränkischen Sommerkeller. Was ganz Besonderes für die Fledermäuse hier. Ein perfekter Lebensraum und hier im Frankenland eigentlich so der wichtigste künstliche Lebensraum neben den Naturhöhen. Frisch gezapftes Hausbräu bekommt man in unserem dritten Biergartenbiotop. Im Gambrinus-Keller in der historischen Kellergasse Unterheit bei Bamberg. Und während die Gäste das Bier auf dem Sommerkeller genießen, sind wir mit dem Carsten Unitis unterirdisch unterwegs. Mit seiner Gemeinde hat der Bürgermeister die vielen denkmalgeschützten Gewölbe fledermausfreundlich saniert. Es ist kalt. Das ist ein neuer Bierkeller, oder? Das ist einer der 29 Privatkeller hier in der Kelleranlage in Unterheit. Es gibt noch ein Keller-Sommerhaus. Also insgesamt von der Anzahl sind es dann 30. Die saniert wurden in der Zeit von 2009 bis 2013. Saukalt ist da herin, gell? Egal wie kalt es draußen ist oder wie warm das es dann draußen ist, es ist immer die gleiche Temperatur, so 7, 8 Grad. Und wann habt ihr gemerkt, dass die Fledermeister reinkommen oder haben die das schon immer gemacht? Ja, das haben die 2009 gezählt da herinnen, auch die Arten der Fledermäuse. Und man hat da 5 verschiedene Arten gezählt. Wenn man da schaut, überall richtig tiefe Spalten. Die sind ja nicht groß, die sind ja teilweise wirklich nur so ganz kleine Viecher. Die kriechen da rein und sind fast nicht zu sehen. Aber jetzt sind sie nicht da, gell? Ah, die fliegen aus, meistens immer so im Februar, März. Wir haben die Schonzeit innerhalb der Keller von Oktober bis März. Deutlich wärmer. Deutlich wärmer. Ja, okay. Deutlich wärmer. Das sind die Türen der Felsenkeller, mit einem Schlitz versehen, dient zugleich als Belüftung, aber auch als Zugang für die Fledermäuse. Habt ihr überall reingemacht? Haben wir überall drinnen, in jeder Türe. Sehr gut. Tausende von Fledermäusen verschlafen den Winter in den fränkischen Bierkellern. Und falls sich mal ein Tier verletzt oder krank ist, gibt es die Station der Fledermausfreunde in Fürth. Gegründet von Tillmann Ditting, der tagsüber als Oberarzt im Krankenhaus arbeitet, und dem pensionierten Baumwart Ralf Hufnagel. Gerade ist Fütterung der jüngsten Patienten. Aha, merci. Und was haben wir da jetzt für eine Art? Das sind Zwergfledermäuse, so wie das ausschaut. Babys sehen sehr ähnlich aus und in der Entwicklung sehen wir dann manchmal erst, welche Art es genau ist. Ah. Die sind schon recht klar. Wie alt? Meiner mit dem Fell, der dürfte so 2,5 Wochen alt sein. Ja, der kleine Nackige da hier, der ist ungefähr 1 bis 1,5 Wochen. Also viel wird er nicht Platz haben, oder? Naja, was gibt da rein? Die Fledermaus wiegt 2 Gramm und dann maximal 0,2 Milliliter. Das ist dann wie beim Baby, da muss man auch immer wischen zwischendurch. Ja, die ist gut. Und wie kommen die jetzt zu euch, die beiden? Die sind gefunden worden in einem Hausgang auf dem Abstreifer. Na. Und dann ist bei uns angerufen worden und dann ist jemand von uns ist dann hingefahren und hat die 2 Jungen abgeholt und wir haben sie dann da jetzt übernommen. Ziel ist, die Tiere großzuziehen, sodass wir es dann hernach eben auswildern können im Spätsommer. Jetzt hat er geschissen. Jetzt hat er geschissen. Ja. Da weiß man, dass alles gut funktioniert und dann sind wir da auch sehr zufrieden. Und jetzt müssen wir dann mal ein bisschen abbürsten. Die Mutter täte das Tier jetzt nach dem Essen belecken. Abschlecken? Ja, das mache ich jetzt nicht selber. So weit sind wir jetzt noch nicht. Aber wir machen das mit dem Bürstler, das tut den Tieren auch gut. Ist aber sehr liebevoll, wie ihr das macht. Wirklich. Sehr respektvoll. Wir versuchen unser Bestes eben. Ja. Ne? Es sind ja wichtige Tiere, oder? Sicher, klar. Das sind Insektenjäger. Wir werden uns vor Schnaken und Zeug ja nicht mehr retten können, dann im Grunde genommen. Ne? Weil die alle wegfangen? Zum größten Teil, ja. Und es gibt Untersuchungen aus den USA, wo etliche Milliarden an Pestizideinsatz vermieden werden kann, weil es halt die Fledermaus gibt. Das ist auch ein riesenwirtschaftlicher Faktor. Deswegen vielen Dank für eure Arbeit. Gell? Machen wir gern. In der Voliere nebenan hat uns Tillmann noch ein großes Mausohr gezeigt. Die größte von 9 Arten, die sich gerade bei den Ehrenamtlern erholen. So, hört ihr das? Das ist jetzt ein Abwehrlaut, ein Soziallaut. Ihr gefällt es jetzt offensichtlich nicht, dass ich sie in die Hand nehme. Ihr seht die großen Zähne und die versucht sich jetzt natürlich zu wehren. Aber sie beruhigt sich dann auch mit der Zeit. Tillmanns Leidenschaft für die Fledermaus, die hat
mit der Fotografie angefangen. Bei Sonnenuntergang hat uns der Tillmann, also der Till, geholfen. Wir wollten herausfinden, welche Fledermäuse die Kellergasse in Unterheit im Sommer besuchen. Till, hast du schon aufgebaut? Du bist schon mittendrin eigentlich. Das Wichtigste ist der Fledermausdetektor. Damit können wir die Ortungsrufe der Fledermäuse für uns hörbar machen. Das ist das Klackern, was du hörst. Das macht das Gerät. Das nimmt Ultraschalllaute auf und konvertiert es in für uns hörbaren Bereich, sodass wir das Klackern hören. Das ist eine Fledermaus? Genau, das Klackern, was du hörst, ist eine Fledermaus. Und die 4 großen Dinger da, das sind die Infrarotstrahler. Die können dann eben in der Nacht mit den Augen der Nacht sehen. Das ist gut. Da fliegt einer. Das sind jetzt hier von der Frequenz bei 47 Kilohertz. Das ist der Hauptortungsruf. Ja. Das sind Zwergfledermäuse. Du weißt aufgrund von dem Ruf, was es für eine Fledermaus ist? Nicht bei allen. Die ich oft höre, die weiß ich. So 50 Kilohertz sind die Zwergfledermäuse, Mückenfledermäuse sind 52 Kilohertz, die Rauhautfledermaus bei 38 Kilohertz ungefähr, großer Abendsegler bei 18 Kilohertz. Die rufen in die Luft hinaus und das Echo, was sie von einer Stechmücke bekommen, empfangen sie mit den Ohren und dann können sie die Öhrchen einstellen, können die Richtung taktieren und können zielsicher die Stechmücke anfliegen. Und ganz am Ende rufen sie ganz schnell hintereinander, um letztendlich eine gute akustische Auflösung zu haben und dann zuzuschnappen. Aber meistens fangen sie es gar nicht mit dem Maul, wie man sagt, sondern sie keschern es mit den Flügeln. Die haben ja große Flughäute. Und dann wird aufgekeschert und aus der Schwanzflughaut, aus dem Kescher wird gleich gefressen. Die Zwergfledermäuse, die ernähren sich von Stechmücken. Und dann fressen die ungefähr 1000 bis 1500 Stechmücken pro Nacht. Wie viel fressen die in der Nacht? 1000 bis 1500 Stechmücken pro Fledermaus. Das ist gut. Das ist ziemlich gut. Ist das ein guter Platz für Fledermäuse? Das ist, glaube ich, ein ziemlich guter Standort. Wir haben ja schöne Gassenstruktur, wir haben einen lockeren Laubwald. Die Fledermäuse haben sehr gern lineare Strukturen, wo sie entlang fliegen. Und jetzt fliegt wieder eine, 47 Kilohertz, wird eine Zwergfledermaus sein. Jetzt ist ordentlich was los. Das waren was für welche? Waren das? Das ist jetzt 50, 52 Kilohertz gewesen. Das könnten jetzt Mückenfledermäuse gewesen sein. Biergarten und Fledermaus passt. Optimal. Wie Faust aufs Auge. Aber die Fledermaus ist jetzt schon grundsätzlich einmal älter als ein Biergarten, glaube ich. Ja, deutlich älter. Es gibt Fossilienfunde, die sind vom Bauplan identisch wie die heutigen Fledermäuse. Die sind 52 Millionen Jahre alt und ist schon deutlich älter als wir, auf jeden Fall. Gut, fragt sie nur. Herr Dr. Gattinger, da komme ich genau zur richtigen Zeit. Ja, Herr Schmidt. Ja, aber das ist ja klar. Haben Sie gewusst, dass Fledermäuse schon bis zu 50 Millionen Jahre alt sind? Nein. Nicht? Nein. Und dann habe ich mir gedacht, wie alt sind eigentlich Biergärten? Ja. Wir haben ja hier vor 2000 Jahren schon die Römer gehabt. Und ich meine, es gibt ja auch gerade hier hinterm Haus, ein paar Kilometer weiter weg, hat es ja die bedeutende Heeresstraße gegeben, der Römer von Augsburg rauf zur Donau, die sogenannte Isartalstraße. Alle 15, 20 Kilometer war eine Raststation. Und die Römer, die haben schon gewusst, wie man gut lebt. Und da kann ich mir schon vorstellen, bei so einer Mansio, Raststation, war wahrscheinlich auch ein Garten dabei, wo sie drin geguckt sind. Freilich noch ohne Kastanien, die sind ja erst im 16. Jahrhundert gekommen. Aber ihr Cervesia werden schon drunter haben, bei Schienen wieder im Freien. Unter bayerischem weiß-blauen Himmel. Ja, wahrscheinlich werden sie Heimweh gehabt haben in das schöne Italien. Maximal. Und wenn Sie übrigens mehrere von den alten Römer oder dem Bobfahrer oder dem Herrn beim Retro-Radrennen Leroy sehen wollen, dann schauen Sie doch einmal in die ARD-Mediathek. Ich glaube, das lohnt sich.